Am nächsten Nachmittag haben sie sich auf den Weg gemacht. Wo sie in der Nähe vom Schloss zu einem Fluss ankommen, sagt der Kater: Mau, Hans, züch di aus, gang ins Wasser und nehme Bad. Was? In der kalten Wasser? Mir schudert, wenn ich nur schon dran denke. Mau. Du musst mir jetzt folgen, sonst ist alles für Katz. Denk an die Prinzessin, dann kommt schon warm über. Mau. Da ist also der Hans aus den Kleidern geschlafft und ist im Fluss hinein. Der Kater hat zuerst die Kleider in einem Gestrüpp versteckt und dann ist er ins Schloss gerannt und hat gerufen: Miau! Herr König, das ist eine schöne Katastrophe. Stellen Sie sich vor, mein Herr, der hat da im Fluss vorne noch ein Bad genommen, ja, gell, weil es doch so schwül ist. Und da sind da Räuber gekommen und haben dem seine ganzen Kleider weggestohlen, seine ganzen schönen Kleider. Und jetzt hockt er im Fluss hinein. Ja, wenn er doch nichts da hat. Mau. Da hat sich der König aus der Kleiderkammer die prächtigsten Gewänder geben lassen, ist mit dem Kater in die schönste Kutsche gestiegen und so sind sie zum Fluss gefahren. Der Kater hat dem Hans Kleider gebracht und wo er dann so vornehm angelegt in die Kutsche gestiegen ist, hat er wirklich ausgesehen wie ein Graf.